Vatsalya Bhava ist der Zustand bzw. die Liebe zu Gott wie zu einem Kind. Vatsalya heißt im Allgemeinen Liebe, Zuneigung, Zärtlichkeit. Vatsalya ist insbesondere aber Liebe, Zuneigung, Zärtlichkeit der Eltern zu einem Kind. Allgemein Liebe, Zärtlichkeit zu einem Kind, aber vor allen Dingen Liebe, Zärtlichkeit der Eltern zu einem Kind. Und Vatsalya Bhava gehört zu den fünf Bhavas, den fünf Einstellungen eines Bhaktas. Bhakta ist ein Gottesverehrer. Um Gott zu verehren, gibt es fünf Bhavas. Vatsalya Bhava ist eine davon. Die anderen vier Bhavas sind dann Madhurya Bhava, das Gefühl, Gott ist dein Geliebter, deine Geliebte. Dann gibt es Dasya Bhava, Gott ist dein Diener, oder du bist Gottes Diener. Sakya Bhava, Gott ist dein Freund. Und dann gibt es noch Shanta Bhava, die ruhige Verehrung Gottes, das ruhige Gefühl der Gegenwart Gottes. Hier also Vatsalya Bhava. Vatsalya Bhava, im engeren Sinne ist Gott als ein Kind ansehen. Es hat sich die Verehrung Gottes als Krishna-Kind, als Jesus-Kind. Vatsalya Bhava verehrt Gott als Kind. Im weiteren Sinne ist aber auch Vatsalya Bhava allgemein Liebe von Eltern zum Kind. Du kannst dich auch als Kind Gottes fühlen und kannst Gott verehren als deine Mutter, als dein Vater und spürst, dass Gott dich liebt wie ein Kind. Daher Vatsalya Bhava im weiteren Sinne ist allgemein die Liebe zu Gott wie zu zwischen Mensch und zwischen Eltern und Kind. Also im engeren Sinne Vatsalya Bhava, und so wird es in der Bhagavatam verwendet, ist es die Liebe des Menschen zu Gott als das Kind, was man in der Liebe zum Jesuskind und Liebe zum Krishna-Kind sehen kann, zum Teil auch Liebe zum Ganesha-Kind. Es gibt auch ganz süße Darstellungen vom Baby Ganesha, so wie es schöne Darstellungen gibt vom Baby Krishna und auch natürlich vom Jesuskind. Im weiteren Sinn, Vatsalya Bhava, Liebe zu Gott als Liebe zwischen Eltern und Kindern. Und so kannst du dich auch als Kind Gottes fühlen. Und so ist Vatsalya Bhava im weiteren Sinne, dass du Gott verehrst als dein Vater, deine Mutter und weißt, Gott liebt dich als sein Kind.